Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V11. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V11 komische Geräusche macht, kann das auf einen defekten Motor hindeuten. Oftmals entsteht dieser Fehler durch Abnutzung oder Verstopfungen, die den Motor überlasten. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden kommen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen. Für diese Reparatur benötigst du einige spezielle Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell etwas Isolierband. Um deinen Dyson V11 zu öffnen, beginne damit, den Akku zu entfernen. Das ist wichtig, um sicherzustellen, dass das Gerät während der Reparatur nicht versehentlich eingeschaltet wird. Als nächstes musst du die Schrauben am Gehäuse lösen. Achte darauf, die richtige für deine Art von Schraube zu verwenden, um Beschädigungen zu vermeiden. Wenn du das Gehäuse vorsichtig öffnest, kannst du den Motor sehen. Der Motor befindet sich meist in der Nähe der unteren Hälfte des Geräts. Um ihn zu lokalisieren, schaue nach dem Teil, das die Geräusche verursacht. Das ist in der Regel der Motor selbst. Um ihn zu entfernen, musst du die Verbindungskabel vorsichtig abziehen. Achte darauf, dass du die Kabel nicht beschädigst, da sie später wieder benötigt werden. Nachdem du die Schrauben gelöst hast, kannst du den Motor herausziehen. Achte darauf, wie er eingesetzt war, damit du den neuen Motor richtig einbauen kannst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Jetzt nimmst du den neuen Motor und setzt ihn an die gleiche Stelle ein, an der der alte Motor war. Schließe die Kabel wieder an, indem du darauf achtest, dass sie fest sitzen. Danach verschraubst du den Motor wieder und schließt das Gehäuse des Geräts. Achte darauf, dass alle Schrauben fest angezogen sind, damit nichts wackelt oder klappert. Zum Schluss setze den Akku wieder ein und teste den Dyson V11, um zu sehen, ob die Geräusche verschwunden sind. Tipp zur Vorbeugung: Reinige regelmäßig die Filter und achte darauf, dass keine Haare oder Schmutz im Motorblock stecken bleiben. So kannst du verhindern, dass dein Dyson V11 in Zukunft erneut Probleme macht. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.